Ich habe die letzten Wochen, so seit dem letzten Video, dermaßen viel zu drucken hier an Aufträgen. Es ist unglaublich total geil, weil für mich heißt 3D-Druck im Moment auch ganz klar Geld verdienen. Und das ist super gut, dass es so toll anläuft. Und auf dem Weg ins neue Studio mich auf jeden Fall da auch natürlich finanziell mit unterstützt. Das ist total cool. Zusätzlich noch ein Hauptjob. Das heißt, es ist nicht wenig zu tun. Und während die Drucker laufen, kann ich keine Videos machen, was echt... Nee, das bringt mich manchmal zur Verzweiflung. Aber nichtsdestotrotz, heute geht es um ein Keyboard mal wieder. Und zwar um das Akko Mod 007. Das habe ich von Akko geschenkt bekommen, muss man sagen. Ich muss es nicht zurückschicken. Insofern vielen Dank Akko. Aber ich habe null Vorgaben an irgendwelche Inhalte, die ich da sage. Und ich habe sogar selbst regelrecht nachgefragt bei Akko, weil da jemand in meine Telegram-Gruppe reinkam in die Community und hat mich dann eben angesprochen, hey, er ist Akko Europe. Und die haben jetzt auch eine neue Website, die verlinke ich dir unten. Und da habe ich dann gesagt, okay, ISO habt ihr ja nicht, aber vielleicht wäre eine Variante als Vergleich in die Richtung zur GMMK Pro und zur Keychron Q1 eine Variante zu haben, beziehungsweise ein Keyboard zu haben, das einen Knob hat, also einen Drehregler oben, die Mod 007. Dann hast du vielleicht noch eine Variante, ein deutsches Keyboard vom Layout zu haben und zu nutzen, das nicht Keychron heißt und das nicht Glorious heißt und ja, auch jetzt in Europa verfügbar ist. In diesem Sinne viele Worte um eigentlich gar nichts. Willkommen zu diesem Video. Mein Name ist Janos und wir unterhalten uns heute über das Akko Mod 007. Los geht's! Schauen wir uns mal die Akko Mod 007 in der Übersicht an. Ihr seht hier, ich habe mir ein besonderes Layout daraus gemacht. Eine ANSI.de Variante von diesem Akko Mod 007, passend zu diesem Kanal, denn wir wollen ja ISO und wir wollen deutsches Layout. Deswegen habe ich das hier designt quasi. Und zwar habe ich dafür zwei Keychron Sets geholt. Einmal ein Set, das ANSI ist, nämlich die grauen Tasten hier, und einmal die weißen aus einem ISO.de Set. Summa summarum kommt man da maximal auf ungefähr $60, was immer noch günstiger ist als so viele andere Sets, die man so kaufen kann. Und dann hat man quasi sein ANSI.de Layout. Mit einer kleinen Einschränkung, nämlich hier auf dieser Taste sollte eigentlich eine Raute zu sehen sein. Das ist sie hier nicht, aber das stört mich persönlich gar nicht. Aber ich habe zumindest alle Buchstaben dort, wo sie für mich hingehören. Und selbst wenn ich mal dann gucken muss beim Tippen, sehe ich dann, wo der Buchstabe ist. So viel dazu. Grundsätzlich liegt ja Schönheit im Auge des Betrachters. Ich finde, die Akko Mod 007 kommt sehr schön daher. Und zwar haben wir die Kanten hier leicht abgeflacht an den Seiten rundherum. Außerdem habe ich hier unten, obwohl die sehr satt auf dem Tisch drauf liegt, voll Alu-Gehäuse, also sehr schwer, über 1 Kilo schwer, habe ich hier unten so eine kleine Einkerbung, damit ich das Board trotzdem gut hochheben kann. Von unten betrachtet sehen wir hier die gummierte Unterseite, zumindest an den Ecken hier, damit das Board satt auf jeder Fläche steht. Das heißt, es rutscht nicht herum und hier die Schrauben zum Lösen des Gehäuses sind tief versenkt. Mit meinem vollautomatischen Schraubendreher kam ich da nicht dran. Das heißt, ihr müsst da einfach von Hand zu Fuß nochmal mit diesen Inbus-Schlüsseln arbeiten. Funktioniert aber sehr, sehr gut. Von oben sehen wir logischerweise die Keycaps. Wenn wir die Keycaps abnehmen, sehen wir logischerweise die Switches. In diesem Fall Phantom Reds von Gateron, die ich mir drauf gemacht habe. Die sind pre-looped, zumindest auf dem Papier. Die kann man natürlich noch optimieren. Und ich werde mir aber nochmal andere drauf machen. Deswegen habe ich hier schon ausgepackt meine Gateron Ink Black V2, wenn ich mich nicht irre. Hotswap Board, wir haben North Facing LEDs, das heißt die LEDs sind oben, das ist beleuchtet das Board, das zeige ich euch auch nochmal in den Aufnahmen parallel. Und ich habe hier die Möglichkeit 5-Pin-Switches drauf zu machen, das heißt ich muss auch 5-Pin-Switches nicht unbedingt nochmal extra unten abknipsen, damit sie passen. Das ist für einige von euch bestimmt interessant. Wie hört sich das Ding an? Ich hoffe, ich kann das ein bisschen für euch einfangen. Das hört sich so an. Das ist jetzt natürlich ein Soundtest, bei dem ich echt feste draufgehauen habe. Wenn ich normalerweise schreibe, würde sich das so anhören.
Die Stabilizer, die verbaut sind, ratteln überhaupt nicht, also zumindest für meinen Geschmack. Und ich brauche da nichts mehr groß zu verändern. Was ich bei dem Board trotzdem gemacht habe, ich habe unten mein Alubutyl reingelegt, einfach nur, weil das Board ähnlich wie die Keychron Q1 auch am Anfang so ein bisschen hollow, bisschen hohl geklungen hat und so ein bisschen gepinkt hat beim Tippen. Deswegen habe ich hier den Force Break Mod gemacht, das heißt, ich habe so kleine Schaumstoff-Abstandsklebedinger drauf gemacht, dort wo die Schrauben aufsetzen, damit ich Top und Bottom Case ein bisschen voneinander separieren kann, einfach, dass da weniger Hohlraum entsteht, der auch nachschwingen kann. Das hört sich alles super toll an, aber ist sehr, sehr schnell gemacht und bringt für mich auf jeden Fall einiges. Ja. So viel dazu und wir schauen noch einmal kurz drauf, was eigentlich die Unterschiede sind. Ja, zur Keychron Q1. Jetzt muss ich mal gucken, ob ihr das hier oben auch seht. Ihr seht hier so ein bisschen mein Frankenstein Keychron Q1 Design und zwar habe ich hier auch ANSI.de versucht und zwar hier einmal mit Tai-Hao Caps und hier rundherum dann doch wieder die Keychron Akzente gesetzt mit den Modifiern. Lustigerweise hatte ich aber keine dunkle Leertaste oder dunkle Pfeiltasten mehr, deswegen ist es dann so geworden. Aber nichtsdestotrotz, hier habe ich meine Aqua Kings V3 drauf und zum Vergleich der Klang der Aqua Kings ist nun mal um einiges besser als die Gateron Phantom Reds. Das vorab. Ich glaube, dass das Mod 007 sich ähnlich, wenn nicht sogar besser anhören kann als die Q1, aber das ist immer im Ohr des Betrachters im Endeffekt. Rein vom Design her finde ich die Mod 007 noch ein bisschen spannender als die Keychron Q1. Die Keychron Q1 ist hier relativ mit harten Kanten versehen. Auch das Design von der Seite, wenn wir jetzt mal von der Seite drauf schauen, ist das Mod 007 einiges cleaner, einfach aufgebaut. Hier haben wir noch ein bisschen mehr scharfe Kanten. Also am Ende eine Designentscheidung, würde ich sagen. Bei der Keychron Q1 klarer Vorteil hier oben, also Vorteil, aber Designvariationen habe ich hier eher mit diesem kleinen Badge und jetzt auch neu mit der Knob-Version. Alles in allem muss ich sagen, Keychron Q1 oder Mod 007 ist deine Entscheidung, aber die Mod 007 gibt es zum Beispiel nicht in ISO, die Keychron Q1 gibt es schon in ISO und ansonsten ist es eher so ein Design-Ding. Gut zu wissen oder wichtig zu wissen ist auch noch, dass in der Verpackung hier von der Mod 007 nicht nur das Board selbst drin ist, sondern die Firma bringt auch ein Coiled Cable mit. Das Ganze ist ein Kabel, das heißt, hier oben habe ich zwar die Coil oder die Schlange da dran, habe hier relativ hochwertige Anschlüsse, aber auch ein ganzes Kabel und alles Gummi. Nicht unbedingt das hochwertigste, also für mich zur Seite legen. Irgendwann brauche ich vielleicht mal. Viel eher würde ich dann sowas nutzen. Und wo kann man sowas Tolles bestellen? Bei Wacky-Desk. Wacky-Desk, ein neuer Händler, der auf dem deutschen Markt oder in Deutschland ist. Ganz kleine Butze, würde man bei uns sagen. Aber der hat sich auch auf die Fahne geschrieben, dass er ISO.de Kappen zur Verfügung stellen will und auch so ein paar andere Sachen an Zubehör zur Verfügung stellen will, ohne dass ihr unbedingt auf AliExpress bestellen müsst. Und deswegen könnt ihr dort bestellen. Der Link zu Wacky-Desk mache ich euch unten in die Beschreibung rein. Hier hat er mir ein Kabel zugeschickt und auch noch ein paar andere Sachen für das Giveaway, das noch kommt auf diesem Kanal, also vormerken. Und mit so einem Kabel kommt man um einiges besser klar. Was haben wir hier noch drin? So ein kleines Manual, das heißt auf Englisch und Chinesisch, glaube ich, welche Shortkeys ich hier halten muss, damit ich die Beleuchtung verändern kann. Das funktioniert auch soweit ganz gut. Und jetzt kommt das Highlight. Hier ist direkt mit dabei eine FR4-Platte. Das heißt, eine Platte aus Kunststoff. Verbaut ist eine aus Aluminium. Und die aus Kunststoff kann ich natürlich jederzeit austauschen. Und hier habe ich dementsprechend noch die Abstandshalter, also die Gaskets, um das Ganze dann zu montieren. Das mache ich irgendwann mal, weil ich glaube, ich bin eher der Typ, der auf die FR4-Platten steht. Einfach, die hat schon von Haus aus ein bisschen mehr Flex. Und der Sound von der FR4 gefällt mir persönlich besser. Aber cool, dass es mit dabei ist, denn dann habe ich alle Möglichkeiten offen.
und kann mir im Endeffekt selbst aussuchen, was ich am liebsten habe. So, jetzt bist du dran. Welche Fragen hast du denn zur Akkumod 007? Unten in die Kommentare, auch wenn du irgendwie noch einen Vergleich haben willst, was Q1 oder Mod 007 angeht. Eine GMMK Pro habe ich nicht da, das wäre so der dritte Konkurrent im Endeffekt, der in dieser Preisklasse, Größenformat etc. spielt. Aber alles in allem muss ich sagen, von der Mod 007 hatte ich zuvor gar nichts gehört, jetzt alles, und ich habe beide immer wieder ausgewechselt im Einsatz. Ich bin fast der Meinung, dass mich persönlich die Mod 007 sogar noch mehr anspricht als die Keychron Q1. Aber dazu sei auch gesagt, es kommt ja noch die Keychron Q2. Und die Keychron Q2 hat direkt einen entscheidenden Vorteil, denn du kannst eine gewinnen. Und zwar habe ich mir überlegt, und mit der Hilfe und der Unterstützung von Keychron und von Wackydesk kann ich Folgendes anbieten. Wir machen ein Giveaway, und zwar, weil ich die 2000 Abonnenten hier auf dem Kanal erreicht habe, machen wir ein kleines Giveaway für dich. Ich schenke dir eine Keychron Q2 in ISO.de mit Keycaps, mit Switches, mit einer Deskmat, also mit einer Schreibtischmatte, und noch dazu ein Coiled Cable. Bekommst du alles komplett. Wie das Ganze funktioniert, erfährst du dann im nächsten Video zu den Keycaps, sodass wir Anfang Februar, denke ich, damit mit diesem Giveaway starten können. Ich werde das nicht so einfach machen, denn das ist ja ein bisschen wert, was dahinter steht auch. Ich mache da so einen kleinen Fragebogen draus, da musst du 3-4 Fragen beantworten, aber nichts zu Schweres, und dann kannst du eine Q2 ISO.de mit allem drum und dran haben, für dich alleine. Das ist schön. Und ja, schön ist auch, dass du da bist und dass du meinen Kanal vielleicht abonniert hast. Wenn nicht, kannst du das ja jetzt machen, dem Video ein Like geben, deinen Kommentar unten in die Kommentare schreiben, und dann sehen wir uns im nächsten Video. Mach's gut, bis dahin und ciao.